So, und jetzt kommen wir zum Letzten, ne? Ja, Mann. Und der Letzte, auf den wir heute reagieren, ist Musso mit dem Song Kapitiv. Musso ist ein Künstler, auf den haben wir bisher noch nie reagiert. Sagt dir der Name was? Ja. Ja? Ja, ja. Okay, weil ich muss sagen, ich weiß gar nicht, habe ich schon mal was von ihm gehört? Ich glaube, das erste Mal, dass ich jetzt... Das erste Mal, ja, das haben uns die Mods empfohlen, also auch unsere Cutter an der Stelle. Ja. Und wir hören mal einfach rein. Let's go. Hab die Kappe tief, wenn es Nacht ist, alles die, bin mit Absicht. Egal Samstag oder Montag, hast du stimmt, ich mach Batzen. Sag mir, wie soll ich's lassen, rolle tief, wenn ich high bin. Gib mir Flügel, die Scheiße, lass mich nie wieder fallen. Hab die Kappe tief, wenn es Nacht ist, alles die, bin mit Absicht. Egal Samstag oder Montag, hast du stimmt, ich mach Batzen. Sag mir, wie soll ich's lassen, rolle tief, wenn ich high bin. Gib mir Flügel, die Scheiße, lass mich nie wieder fallen. Ja, ich schlafe mit Geistern ein, mein Bruder muss zeitlang rein Ich guck, dass ich's weiterreiß und schick in ein Pack Ich brauch keine Zweisamkeit, ich kam immer klar allein Ich brauch neue Praterlein, zum Göttlermess, ja Ich hab alles, was ich brauch, Mann, aber das fuckt mich auch ab Ich kann aus der Stadt nicht rausfahren, ja, ja Drück den Preis bisschen runter, wenn ich im X6 rumfahr Wird's nicht bisschen bunter, ja Hab die Kappe tief, wenn es Nacht ist, alles diebe mit Absicht Egal Samstag oder Montag, hast du stimmt, ich mach Batzen Sag mir, wie soll ich's lassen, rolle tief, wenn ich alt bin Gib mir Flügel, die Scheiße, lass mich nie wieder fallen Die Kappe tief, wenn es Nacht ist, alles diebe mit Absicht Egal Samstag oder Montag, hast du stimmt, ich mach Batzen Sag mir, wie soll ich's lassen, rolle tief, wenn ich alt bin Gib mir Flügel, die Scheiße, lass mich nie wieder fallen Ich muss so weit weg von hier, mein Baby schläft recht von mir Ich jag sie direkt entziehen, ja sie schickt dich weg 300 Euro käppern, mach schnell 9 aus 6 Gramm Sag meinem Läufer, press mal, ich brauch jeden Cent Ich kiff bis ich alles bunt seh, viel zu weit weg zum Umdrehen Früher war alles dunkel, ja, ja Jetzt geht ein Zehner locker, kauf neue Tritter locker Danach hol ich 10 Kartons ab, ja Hab die Kappe tief, wenn es Nacht ist, alles tiebe mit Absicht Egal Samstag oder Montag, hast du still mit, ich mach Batzen Guck mal, weißt du, was ich gerade für einen Effekt habe? Ich sag dir auch gleich mal Sag du mal zuerst Ich fühle mich dicht, obwohl ich nicht dicht bin So einen Effekt habe ich So und der hat irgendwie abgeschlossen, so, wie soll ich dir sagen, ja Also bei mir ist so, es hat mich jetzt nicht direkt gepackt, ne Aber ich glaube, das ist wirklich ein Song, wenn du den ein paar Mal hörst, drei, vier Mal hörst, der kommt dann langsam Der könnte im Kopf bleiben, weißt du? So, aber jetzt beim ersten Mal hören hat mich der noch nicht so gepackt, muss ich heiligerweise sagen Der ist auf locker, der ist auf, gib mal Johnny, züg den an, lass mal ein bisschen hören Das Ding, ich weiß halt nicht, wie seine anderen Songs sind, deswegen habe ich keinen Vergleich zum Ziehen Das ist halt der erste, der erste Song, den ich von mir habe Ich habe mich jetzt, was ich gerade sagen kann, ich habe mich dicht gefühlt, obwohl ich nicht dicht bin Geil Wow Das kann ich sagen, was ich gefühlt habe Er hat auf jeden Fall irgendwas in dir ausgelöst Ja Ja, es ist doch schon mal was Ich meine, das ist schon mal eben etwas, das ist wichtig Wie soll ich's lassen, rolle tief, wenn ich heil bin Gib mir Flügel, die Scheiße, lass mich nie wieder fallen Die Kappe tief, wenn es Nacht ist, alles diebe mit Absicht Dig, als Samstag oder Montag, hast du stimmt, ich mach Batzen Zeig mir, wie soll ich's lassen, rolle tief, wenn ich heil bin Gib mir Flügel, die Scheiße, lass mich nie wieder fallen Haben wir schon morgens? Haben wir schon morgens? Guten Morgen Guten Morgen, wie spät haben wir? Ah, okay Wie viel spät haben wir? Ah, okay Nimm schreibt, nur so stark, ihr müsst mal andere Songs hören Ich habe ja nicht gesagt, dass er schlecht ist So Nein, das ist der Vibe, man Ihr müsst, man muss checken, bruder Wallah, ich hab's gefühlt, also der hat mich ein bisschen, ich war auf Chili Es ist halt absolut nicht die Musik, die ich höre, so Bruder, jeder hat einen anderen Geschmack Genau, so Als Artist ist er selber, also er war jetzt nicht schlecht, hat mich einfach nicht angesprochen So, musikalisch, also so Es war jetzt nicht mein, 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 äh, meine Richtung, so Ja, so Ja, so Untertitelung des ZDF, 2020